Zu Ehren der Heiligen Fünfund unseres Erlösers machen wir nacheinander fünfmal das Kreuzzeichen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Marie. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit in den Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens und leute liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz marie bitte für uns die wir unsere zuflucht zu dir nehmen mutter gottes überflutet die ganze menschheit mit den gnaden wirken deiner liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes am mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir uns wie Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Schmerzvolles und unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Jeder sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geister, wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. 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 Lass uns beten, allmächtiger Gott, gieße deine Gnade in unseren Herzen ein. Durch die Botschaft des Engels haben wir die Menschwerdung Christi, deines Sohnes, erkannt. Lass uns durch sein Kleinen und Kreuz zur Herrlichkeit der Anferstehung gelangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. O Herr, gib allen Armen und Seelen die Ekelruhe und das ewige Licht leuchte in ihnen. Herr, lass sie ruhen in Frieden. Amen. Amen. Begrüßung des göttlichen Herzens Jesu im Allerheilsten Altarsakrament. Von heiliger Gertrud. Sei gegrüßt, du allersüßestes Herz Jesu Christi, du süßeste Stimme der Allerheiligsten Dreifaltigkeit. Sei gegrüßt, du allersüßestes Herz Jesu Christi, du lebendige Prunkweil aller Güte. Sei gegrüßt, du allersüßestes Herz Jesu Christi, du goldene Schatzkammer aller Reichtümer Gottes. Tausend und tausendmal preise und grüße ich dich und in Vereinigung mit allen Geschöpfen bete ich dich an. Und verschließe dich in mein Herz, damit du nimmer von mir geschieden werden könntest. O Herz Jesus, du süßestes Herz, O Herz Jesu, du mildes Herz. O Herz Jesu, du goldenes Herz, in dich verberge ich mich, in dich, Herr, schließe ich mich. Dir empfehle ich mich ganz und gar, dir übergebe ich all mein Kreuz und Leiden. Dir übergebe ich alle meine Mühe und Arbeit, dir opfere ich all mein Tun und Lassen, dir empfehle ich mein Leben und Sterben. Gepriesen seist du, O alleredelstes Herz Jesu, in derselben Liebe, in der du auf das Alleredelste von dem Heiligen Geiste aus dem Keuschen, Geflüte, Maria, bist gebildet zu werden. Gepriesen seist du, O alleredelstes Herz Jesu, in derselben Liebe, in welcher du von der Allerheiligsten Dreifaltigkeit mit allen himmlischen Gaben bist geziert worden. Gepriesen seist du, O alleredelstes Herz Jesu, in derselben Liebe, in der du allzeit für das menschliche Heil gebrannt hast. Gepriesen seist du, O alleredelstes Herz Jesu, in derselben Liebe, mit welcher du am Kreuze, im bittersten Tode gebrochen bist. Gepriesen seist du, O alleredelstes Herz Jesu, in derselben Liebe, in der du mit einer Lanze hast wollen, durchstochen worden bist. Deswegen, O Allerheiligste Dreifaltigkeit, lobe und beneide ich dich tausend und tausendmal und durch das übergebenete Herz Jesu Christi und im Namen aller Geschöpfe sage ich dir ewigen Dank, Dank, dass du diesem edlen Herzen so viele Gaben und Gnaden mitgeteilt hast. Mit schuldigster Ehrerbietung opfere ich, ich deine höchste Majestät, das nämliche göttliche Herz mit aller Güte ist. Seligkeit, die es in dich bekreift, zu deinem ewigen Lob, deiner Ehre und Freude, dich demütig bitten, dass du dem derselben Willen alle unsere Nachlässigkeiten und Versäumnisse wieder einbringen und ersetzen wollest. Amen. Begrüßung Jesu Christi von der Heiligen Mechthildes Gegrüßt seist du tausendmal mit allem Lobe der Engel und des ganzen himmlischen Heeres, du Alleredelster Jesus, du wahres Licht der ewigen Seligkeit, du ersehnder Gegenstand des englischen Schauens, du wohlgefälliger Trost der Außerwelten. Tausend und tausendmal grüße ich dich und begehre dich unendlich, tausendmal in einer Stunde zu grüßen, zu loben. Und alles Lob, das damals aus deinem göttlichen Herzen hervorgegangen ist, opfere ich dir hunderttausendmal vermehrt und vervielfältigt. O kalt, seligster und liebster Jesus, ziehe mich zu dir mit dem Besucher deiner Süßigkeit und lass mich nimmermehr von dir geschieden werden. Gegrüßet seist du Königin, O Maria, O Maria, du unsere Trost und Helferin, O Maria, freit euch, ihr Cherubin, Glob singt ihr Seraphin, grüßet eure Königin, Salve, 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 Regina. Glob, wirtke Königin, Glob, wirtke Königin, Glob, wirtke Königin, »Hörserin, reinste Jungfrau«, wende, O herrliche Mittlerin du, Deiner barmherzigen Augen uns zu. Mutter der Götigkeit, Mutter des Herrn, über die Himmel weit leuchten der Stern. Wende, o weiseste Führerin, du, deine barmherzigen Augen uns zu. Glänzende Lilie, Rost ohne Dorn, Quell aller Glorie, Seligkeitsborn. Wende, o mildeste Trösterin, du, deine barmherzigen Augen uns zu. Forte der Seligkeit, rettende Schild, Schutz der Christenheit, mächtig und mild. Wende, o siegreiche Schützerin, du, deine barmherzigen Augen uns zu. Mutter in Todesnot, Mutter des Lichts, wenn uns die Hölle droht, fürchten wir nichts. Wende, o führend zu heiliger Ruhm, deine barmherzigen Augen uns zu.